Herzlich willkommen bei Prüfung auf dem Prüfstand. In unserer Videoreihe stellen wir Ihnen die wichtigsten Prüfverfahren in der Oberflächentechnik vor. Heute befassen wir uns mit dem Thema Pendeldämpfung, was man damit eigentlich misst und worauf man bei der Messung achten muss. Die Pendeldämpfung nach DIN EN ISO 15122 ist allgemein als reine Härteprüfung bekannt und wird deshalb auch gerne fälschlicherweise Pendelhärte genannt. Tatsächlich misst sie jedoch in erster Linie die elastischen Eigenschaften der Beschichtung. Die Dämpfung der Pendelbewegung basiert auf der Verzögerung der elastischen Rückverformung der Beschichtung, nachdem sie durch die Auflagekugeln des Pendels verformt wurde. Die Verformungsenergie wird dadurch nicht wieder zurück in die Pendelbewegung geführt. Je stärker diese Verzögerung, umso weniger Schwingungen resultieren und umso härter ist die Beschichtung. Am Ende resultiert ein Wert, der auch als Maß für die Härte der Beschichtung herangezogen wird. Wieso ist es wichtig zu wissen, dass hier auch die Elastizität untersucht wird? Bei der Pendeldämpfung wird hauptsächlich das viskoelastische Verhalten der Beschichtung untersucht, also die zeitabhängige Verformung und Elastizität. Wie auch die Viskosität oder das gesamte rheologische Verhalten von Flüssiglacken hängt auch das viskoelastische Verhalten der Beschichtung stark von der Umgebungs- bzw. Beschichtungstemperatur ab. Deshalb muss die Pendeldämpfung unbedingt in klimatisierten Räumen stattfinden und die Prüfobjekte müssen natürlich ebenfalls temperiert sein. Hier spielt auch die Luftfeuchtigkeit eine Rolle, da Beschichtungen bei hoher Luftfeuchtigkeit anquellen können, was sich wiederum auf das viskoelastische Verhalten auswirkt. Die ISO 15122 sieht hier eine Lagerung von mindestens 16 Stunden bei 23 Grad Celsius und 50% Luftfeuchtigkeit vor der Prüfung vor. Die Schichtdicke der Beschichtung und die Art des Substrats haben ebenfalls Einfluss auf die Messung. Da sich die Beschichtung unter der Bewegung des Pendels verformt, kann es bei zu geringen Schichtdicken dazu kommen, dass das Substrat Einfluss auf das Ergebnis nimmt, da man praktisch unter der Beschichtung hindurch das Substrat vermisst. Deshalb gibt die ISO 15122 eine Mindestschichtdicke von 30 Mikrometern vor. Der Messbereich der Beschichtung sollte selbstverständlich auch frei von Oberflächenfehlern, wie zum Beispiel Einschlüssen oder Kratern sein. Das Substrat selbst sollte ebenfalls sorgfältig ausgewählt werden. Eine zu hohe Oberflächenstruktur des Substrats und ein nicht planes oder sogar verbogenes Substrat sind nicht geeignet. Das Substrat darf nicht zu dünn sein, so dass es sich während der Messung verbiegen kann, und es darf nicht elastisch reagieren. Die ISO 15122 gibt hier optimalerweise eine Glasplatte von 10 x 10 cm vor. Damit die Messung auch unter idealen Bedingungen funktioniert, sollte das Pendeldämpfungsgerät vor Einsatz immer mit einer unbeschichteten Glasplatte kalibriert werden. Außerdem muss während der Messung darauf geachtet werden, dass die Auflagekugeln nicht verrutschen. Das kann insbesondere bei sehr glatten Beschichtungen passieren. Hierdurch wird die Messung verfälscht und sollte erneut gestartet werden. Zusammengefasst können wir Ihnen folgende 5 Tipps für die Pendeldämpfung mit auf den Weg geben. Wählen Sie für die Beschichtung ein geeignetes Substrat, idealerweise eine Glasplatte. Die Mindestschichtdicke sollte 30 Mikrometer betragen. Lagern Sie die Proben vor der Messung mindestens 16 Stunden bei 23 Grad Celsius und 50% Luftfeuchtigkeit. Kalibrieren Sie das Pendeldämpfungsgerät vor dem Einsatz mit einer unbeschichteten Glasplatte. Die Messung muss klimatisiert, ebenfalls bei 23 Grad Celsius und 50% Luftfeuchtigkeit durchgeführt werden. Bei der Messung selbst sollten Sie darauf achten, dass die Auflagekugeln des Pendels nicht verrutschen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Freuen Sie sich auf weitere Videos zum Thema Prüfungen auf dem Prüfstand. Diese finden Sie auf den Internetseiten der DFO, der EGL und von Besser Lackieren.